Markus und Nicolas sind sowohl leidenschaftliche Snowboarder als auch begeisterte Tourengeher. Ihre Ausflüge in die Berge beginnen oft mit einer Zugfahrt. Sie wohnen in Zürich, von wo aus man jede Menge attraktive Tourengebiete ganz einfach mit öffentlichen Verkehrsmitteln erreichen kann. Dieses Mal ist die Leventina das Ziel, die sich direkt südlich des Gotthardtunnels erstreckt. 3 Tage lang wollen sie hier zusammen mit Varvara und John Touren mit ihren teilbaren Snowboards, den sogenannten Splitboards, unternehmen. Ich bin von Haus aus eigentlich mehr Snowboarder und wir waren viel unterwegs, auch neben den Pisten und haben einfach wilde Sachen gemacht, haben das genossen, die unverspurten Hänge zu fahren. Und irgendwann war ein Freund von uns, der Manu, mit seinem Onkel auf einer Skitour und hat da berichtet, wie das war, in einer Hütte zu übernachten und das Wasser war gefroren. Und das hat uns schon sehr gereizt und dann haben wir begonnen, das Wissen uns anzueignen und gingen von da an eigentlich schon ziemlich früh selbstständig auf Tour. 12 Jahre war ich mit Schneeschuhen unterwegs und ja, und auch eigentlich seit der ersten Splitboard-Tour habe ich die Schneeschuhe eigentlich nicht mehr ausgepackt. Die Leventina ist eine einsame Gegend. Das Tal, in dessen Grund die Gotthard-Autobahn verläuft, ist touristisch nicht besonders attraktiv. Die Berge hoch über dem Tal sind wild und wenig erschlossen. Bewirtschaftete Hütten gibt es kaum. Perfekt also für alle, denen der Sinn nach einem einsamen und intensiven Bergerlebnis steht. Wofür es auch die ideale Unterkunft gibt: das unbewirtschaftete Rifugio Garzonera. Ja, schauen wir mal. So hoffen wir, dass es Bier hat, oder? Es hat tatsächlich Bier auf der Hütte. Außerdem genug Holz zum Einheizen und Spielkarten. Also alles, was man für einen entspannten Hüttenabend braucht. Wieso? Aber du kannst nicht rühren, wir sind lustig. Eichel. Du, was ist mit... Ciao. Ja, es war aber knapp. Also Ja. Was denn? Der nächste Morgen beginnt verheißungsvoll. Keine Wolke am Himmel, perfekte Schneebedingungen. Auf geht's zum Pizzo di Sassello. Allerdings natürlich erst nach einem wichtigen Check. Sind die verschütteten Suchgeräte auch eingeschaltet und funktionieren sie? Okay. You keep your cards so close to your chest, you're making me confused. It's sitting deep, what you need to address if you want to assume. Taking along and never-ending fireworks. Let it be, let it be, let it be, oh baby, let it hurt. Die 4 sind die ersten, die eine Spur in die unberührte Schneedecke ziehen. Das ist anstrengend und anspruchsvoll. Die ideale Route auf den Gipfel müssen sie selber finden, unter Berücksichtigung der Lawinengefahr und mit Hilfe der Karte. Ja, ich glaube auch, oder? Dass man da eher in die andere Route reinkommt. Oberhalb der Baumgrenze wartet eine wilde Landschaft mit steilen Hängen. Im Winter ideal für Abfahrten. Vor dem verlockenden Bergab muss man diese steilen Hänge aber erst einmal hinauf. Was am Gipfelhang des Pizzo di Sassello ganz schön mühsam ist. Das Spuren wird jetzt zu einer echten Herausforderung. Das Snowboard muss getragen werden. Jeder Schritt nach oben ist ein hartes Stück Arbeit. Varvara und Nicolas verzichten auf den allerletzten Aufschwung zum Gipfel. Die ausgesetzte Passage am Gipfelgrat überlassen sie John und Markus. Die allerdings sind wild entschlossen, den höchsten Punkt zu erreichen. 3-mal waren sie schon an diesem Berg. Den Gipfel konnten sie bislang noch nicht besteigen.
bis heute. Ah, herrlich, hä? Congrats, Bro. Ja. Haben wir es endlich mal geschafft. 3 Versuche. Letztes Mal was? Naja. Einmal Wetter, einmal Lawinengefahr. Ja. Voilà. Alle Ja. guten Dinge sind 3, ja? Ja, genau. Top. Man muss halt immer wieder versuchen. Berge, soweit das Auge reicht. Für Bergsteiger unendlich viele Möglichkeiten. Oder über den Campocencio drüber, nach Fusio runter und über den Sassada wieder zurück in Leventina. Das wäre auch was. Ich versuche auch eigentlich Touren eher in Gebieten zu machen, wo relativ wenig los ist. Also so die Bewegung, die Anstrengung und das Draußensein, das finde ich eigentlich immer schön. Auch wenn man es nicht die grandiose Abfahrt hat oder einen tollen Gipfel erreicht. So einfach diese Zeit, wo man eigentlich nur daran denkt, da hochzugehen. Ich habe auch eigentlich, während ich aufsteige, kann ich eigentlich an gar nichts denken. Manchmal habe ich das Gefühl, ja, da könnte ich mir ja sonst was für Sachen ausdenken. Aber es ist wie so blank eigentlich eine Weile lang und das finde ich unheimlich erholsam. So eine Abfahrt als krönender Abschluss eines erfüllten Tages in den Bergen, das muss gefeiert werden. Am besten mit einem Festmahl auf dem Rifugio Garzonera. Risotto mit Steinpilzen steht auf dem Speiseplan. Fein abgeschmeckt von den Meisterköchen Barbara und Nicolas. Pilzig? Das geht im Fall. Kann man noch mehr Pilze? Ich könnte jetzt. Das müsste ich eigentlich lange für 4. Da ist jetzt jede Menge. Dann soll ich alle mal ein bisschen schöpfen. Und erste Splitboard-Tour heute, hat dir gefallen? Fantastisch. Ging gut. Ja, das ist viel leichter, oder? Man kommt so viel schneller voran. Man hat nicht das Brett auf dem Rücken. Ja. Das ist schon angenehmer. Und mit den Spitzkehren ist es auch gegangen? Spitzkehren musste ich üben, genau. aber die gehen jetzt auch langsam. Ja, Ballerina-haft. Ballerina, genau. Bisher hat Varvara bei ihren Snowboard-Touren beim Bergauf Schneeschuhe verwendet. Dabei gibt es Splitboards schon ziemlich lange, bei Bergauf, Bergab zum ersten Mal vor 23 Jahren. Snowboarden abseits der harten Pisten gilt als absolut Affen, nein, als das absolut höchste der Gefühle. Und dafür würden auch die Freaks gerne ein paar Schweißtropfen opfern. Aber da hat jeder sein eigenes Rezept, wie er das zusammenbaut. Ja, aber wir arbeiten ja ganz sauber, gell? Hochglanzpoliert. Ja, das muss natürlich schon was gleich sein. Wenn wir schon basteln, dann basteln wir schon ganz sauber. In Zukunft werden wir wohl den Spaß an den Skibergen mit den Newcomern teilen müssen. Zurück in der Gegenwart, wo Schneefahnen an den Gipfeln einen Wetterumschwung ankündigen. Und wo die Snowboarder von ihrem Splitboard genauso begeistert sind wie ihre Vorreiter Anfang der 90er Jahre. Man kann sich das eigentlich vorstellen, wie wenn man rumstapft oder einfach rumgleitet. Also das mit Splitboards oder mit Ski ist man einfach viel flüssiger unterwegs. Es ist viel meditativer, man muss weniger auch schauen, wo stehe ich hin.
Und auch es zieht weniger einfach am Rücken. Die 5-6 Kilo, die ein Snowboard wiegt, ist einfach schon viel Gewicht. Es ist viel befreiter und besonders auch lange Strecken, ein langes Tal nach hinten laufen, das ist viel entspannter auf dem Splitboard. Als Fotograf kommt Nicolas der stimmungsvolle Wetterwechsel gerade recht. Und auch als Tourengeher ist er nicht traurig darüber, dass dieser Tag wohl nicht so strahlend wird wie der gestrige. Und all das irgendwie macht es auch aus, weil man nicht genau weiß, was man kriegt. Das ist ein bisschen wie soll ich sagen, ja, wie der Forrest Gump hat das Leben mal mit einer Pralinschachtel verglichen. Man weiß nie, was man kriegt. Man kann zwar gewisse auswählen, aber wenn man sie im Mund hat, dann schmecken sie doch ganz anders. Und ich glaube, das ist schon auch der Reiz daran. Die Tourenpraline von heute schmeckte anfangs noch süß. Inzwischen jedoch ist sie ziemlich herb geworden. Um sich nicht daran zu verschlucken, müssen unsere 4 den ursprünglichen Plan für heute, die Besteigung des Poncione di Tremorgio, ändern. Niki, warte mal. Jetzt müssen wir mal entscheiden, was wir machen. Hat recht schnell zugetan. Sind wir da? Ja. Müssen wir mal schauen, was wir machen. War da? Alles klar? Ja, ist gut gegangen. Es ist schon ein bisschen wichtig. Geflügt, fast. Und es hat recht Blasen jetzt und es hat recht Neuschnee. Wir müssen eigentlich. Ich glaube, wir kehren hier am besten um. Ich glaube auch, oder? We could keep talking, but only be certain what your physical means. Patience is just another word for getting old. Die letzte Abfahrt. Noch einmal das fast schwerelose Gleiten mit dem Snowboard genießen. Im Tal dann beginnt schon wieder die Vorfreude auf den nächsten Ausflug ins Gebirge. Sexy. Bravo.